Herzlich willkommen zu Ein Tag in Tübingen. Wenn man hier an der Neckarbrücke steht, hat man oft Glück und sieht so einen Stocherkahn. Das ist so ein total traditionelles Bild. Tübingen ist gleichzeitig aber auch sehr modern, sehr grün. Es gibt hier viele Studierende. Ich war noch nie hier und ich freue mich total drauf, Tübingen heute mit euch zusammen zu erkunden. Also jedes Mal, wenn man jemandem erzählt, ich fahre nach Tübingen, heißt es, du musst unbedingt Stocherkahn fahren. Das mache ich jetzt auch und der Philipp erklärt uns, was das eigentlich heißt. Hallo! Hallo! Herzlich willkommen! Danke! Dann einfach rüber, genau. Okay. Heißt das Stocherkahn, weil du mit dem Ding da rein stocherst? Genau. Echt? Ja, das ist ein Kahn, wo gestochert wird. Der Stocherkahn. Das kommt von Studentenverbindungen eigentlich. Und die stoßen gerne mit Bier an und deswegen sitzen die hier gegenüber. Das ist tatsächlich von den Tübinger Studentenverbindungen erfunden worden, diese Sitzweise. Wie kommt es denn, dass du hier in Tübingen bist? Ich studiere molekulare Medizin. Ach, Tatsächlich. wie ist so das typische Studentenleben hier in Tübingen? Also im Sommer findet alles eigentlich nur draußen statt. Ja. Also ich bin die meiste Zeit tatsächlich auch in meiner privaten Zeit hier auf dem Neckar unterwegs. Also auch wenn ich nicht arbeite, ja. Darf ich das mal ausprobieren? Ja, Ich verliere auch nicht den Stocherstab. probier's einfach mal. Ich vertraue dir. Jetzt so fallen Jetzt lassen? fallen lassen, genau. Ja? Und erst dann wieder greifen, wenn du gehört hast, dass sie auf den Boden aufgekommen ist. Und jetzt kannst du dich dann nämlich kontinuierlich abdrücken. Oh Gott, das ist ja komplizierter, als es aussieht. Das war jetzt keine Glanzleistung, sehe ich ein. Danke. Ja, sehr gerne. Das hat so Spaß gemacht und ich finde, wenn man Philipp so zuhört, dann merkt man, Studieren hier muss richtig Spaß machen in Tübingen. Diese Fahrt hier hat jetzt 75 € gekostet. Es gibt aber auch öffentliche für 12 über das Tourismusbüro. Und man kann auch jederzeit upgraden und sich zum Beispiel eine Grillfahrt buchen. Hier beginnt die Unterstadt. Hier haben früher die Gogen gewohnt. Das ist das schwäbische Wort für Weingärtner. Die waren aber viel, viel ärmer als die Menschen in der oberen Stadt, in der Oberstadt Tübingens. Und man sieht das auch jetzt noch. Hier wächst überall noch so ein bisschen Wein. Es sieht sehr romantisch hier aus. Hier wohnte Goethe. Das ist das Cotta-Haus und genauer gesagt wohnte er hier eine knappe Woche, als er nämlich seinen Verleger Cotta besucht hat. Und er hat sich aber gleich direkt sehr ehrenhaft verhalten. Hier kotzte Goethe. Ich weiß nicht, es könnte vielleicht damit zu tun haben, dass es hier sehr viele Kneipen rundherum gegeben hat und die hat er ja ganz gerne besucht. Der Holzmarkt ist ein super Treffpunkt von den Studierenden und anderen jungen Leuten und Fridays for Future haben sich was Tolles ausgedacht. Hier genau startet der Audio Walk von Tübingen, der Fridays for Future Audio Walk. Also ihr braucht nur ein Handy, Kopfhörer, könnt es bei Google einfach eingeben, Audio Walk Fridays for Future Tübingen und bekommt eben nicht nur Geschichtliches zur Stadt, sondern eben auch noch diesen kleinen Aspekt Klimaaktivismus und Klimawandel direkt aufs Handy. Hey, hallo! Herzlich willkommen zu unserem Audio Walk von Fridays for Future. Ach krass, guck mal, die Biene. Wie findet die denn hier Essen mitten in der Stadt? Komm, wir folgen ihr. Sie fliegt da runter Richtung Holzmarkt. Das finde ich echt total schön gemacht. Liebevoll. Gerade in den letzten Jahren ist ja so Gärtnern und Homefarming total beliebt geworden. Deswegen gibt es hier in Tübingen zum Beispiel die Möglichkeit, sich in einen Pop-up-Garten einzumieten. Annika und Svenja sind die, kann ich sagen, Chefinnen des Pop-up-Gartens. Wir verstehen uns eher als Initiatorinnen von diesem Pop-up-Gemeinschaftsgarten, weil es liegt ja schon im Wort, das wird geleitet und gemanagt von der Gemeinschaft, den Beetpatinnen und der Community hier so um den Garten herum.
Mietet man diese einzelnen Kästen dann an oder wie ist es? Genau, also jeder Beetkasten, jedes Hochbeet ist in einer Patenschaft. Also wir haben den Pop-up-Gemeinschaftsgarten immer für eine Saison. Und dafür zahlen dann die Beetpatinnen eine Gebühr. Die ist unterschiedlich je nach Größe. Also das sind im Grunde einfach die Materialkosten. Was sind das so für Leute, die hier so eine Patenschaft haben? Ganz unterschiedlich. Also wir haben ganz durchmischte Generationen, also von wirklich den allerkleinsten Familien über junge Paare, ich sag mal so die Mid-Ager, und wir haben auch so unsere Senioren, die sich hier irgendwie wohlfühlen und aufhalten und sich darum kümmern. Also das ist wirklich ganz durchmischt. Und wenn ich in Urlaub fahren will, Ja. kümmert ihr euch dann drum? Wir haben so kleine Ich bin dann mal weg Schildchen und die anderen Patinnen und Rest der Community kümmert sich dann und gießt mit. Also ist es eigentlich auch ein soziales Projekt so ein bisschen, ne? Total, ja. Also das ist auch so unser Ziel. Also der Gemeinschaftskorps Garten soll die Gemeinschaft fördern. Also die Nachbarschaft zusammenbringen, einen Ort hier darstellen, an dem man zusammenkommen kann und einfach ganz unkompliziert in Austausch kommen. Ja, dann weiterhin viel Spaß. Vielen Eine Dank. gute Ernte. Ja, das hoffe ich. Sieht ja eigentlich ganz gut hier aus. Danke. Und ich werde mich mal zu Hause an meine Kartoffeln machen und gucken, wie weit die schon sind. Super. Macht's gut. Tschüss. Es geht jetzt hoch auf den Berg. Tübingen hat nämlich ein eigenes Schloss, das Schloss Hohen-Tübingen. Und da residiert auch die Uni. Also wenn die Studis in die Uni gehen, dann haben die direkt ihr morgendliches Sportprogramm mit absolviert. Es ist wunderschön mittelalterlich hier und hier oben ist natürlich ein super Blick über die Stadt. In Tübingen leben ja etwas mehr als 90.000 Menschen und 28.000 davon sind Studierende. Direkt neben der Uni gibt es ein Museum mit uralter Kunst, das UNESCO-Weltkulturerbe. Hier gibt es Eiszeitkunst. Das hier zum Beispiel ist eine Nachbildung, aber innen drin im Museum gibt es das Original. Das ist ein kleines Wildpferd aus Mammutelfenbein. Die Altstadt ist zum Bummeln total schön. Hier gibt es ganz viele liebenswerte kleine Souvenirläden, Geschäfte und auch echt schöne Cafés. Die schwäbische Küche ist ja bekannt dafür, schön deftig zu sein. Darauf habe ich jetzt richtig Lust. Hi, Hallo. kann ich Ihnen schon mal was zu trinken oder was zu essen anbieten? Ja, ich glaube, ich trinke ein Bier. Ein Bier? Ein Gibt's helles? ja. Typisch schwäbisch? Ja? Ja. Ja, nehme ich gerne. Und was empfiehlst du zu essen? Also typisch schwäbisch sind bei uns, wir haben so kleine schwäbische Tapas. Das heißt Knödel mit Pilzragout Ja. oder Käsespätzle. Ja. Dann bieten wir auch noch Schupfnudeln mit Sauerkraut zum Beispiel an. Das bestellen hier die meisten. Okay, dann, weil das ja als Tapas sind, nehme ich das alles. Alles klar? Und dann noch die Austernpilze. Alles klar? Kein Problem. So, dann einmal eine halbe. Eine halbe. So nennen wir das hier. Danke. Bitte schön. Zum Wohl. Danke. Zum Wohle. Lecker. So, haben wir einmal die Austernpilze, Die mehr oder weniger schwäbischen. die mehr oder weniger schwäbisch sind, genau. Dann die Schupfnudeln mit Sauerkraut, das ist hier so ein kleines Töpfchen. Oh, das ist ja perfekt. Knödel mit Pilzragout Toll. und Käsespätzle. Was ist dein Lieblingsschwäbisches Gericht?
Ich mag am liebsten die Knödel mit Pilzhalloumi. Das sieht alles toll aus. Guten Appetit. Danke. Das ist richtig gut. Es ist genau mein Ding. Ganz ehrlich, ich bin absolute Schwäbin. Zumindest was das Essen angeht. Also sich einmal komplett durch diese Küche durchzuprobieren, macht total Spaß und es schmeckt richtig gut. Zur Geschichte von Tübingen gehört unbedingt auch die Geschichte des Lyrikers Hölderlin. Die ist auf der einen Seite tragisch, andererseits aber auch ganz liebenswert. Und sie hat vor allen Dingen nicht nur mit Hölderlin zu tun, sondern mit dem Schreiner Ernst Zimmer, der in diesem Turm gelebt hat. Heute ist es übrigens ein interaktives Museum. Hölderlin wurde erst eine ganze Zeit lang ordentlich supported von zum Beispiel Schiller. Aber so richtig hat ihn eigentlich keiner verstanden und er bekam irgendwann die Diagnose, er sei geisteskrank. Er wurde dann auch in die Uni eingewiesen, aber so richtig behandeln konnte man ihn damals nicht und deswegen hieß es, er solle in eine Pflegefamilie kommen. Und hier kommt Ernst Zimmer ins Spiel. Der hat ja hier gelebt mit seiner Familie, der war selber erst 34 Jahre alt und hat den 36 Jahre alten Hölderlin dann hier bei sich und seiner Familie aufgenommen. Hier kann man auch die Gedichte von Hölderlin nochmal anhören, denn die waren ein bisschen kompliziert, nicht nur jetzt, sondern auch für die damaligen Verhältnisse. Und wenn man sie nicht liest, sondern hört, kann man sich so ein bisschen besser verständlich machen. Der offene Tag ist menschenhell mit Bildern, noch ehe des Abends Licht zur Dämmerung sich neiget. Ich finde, Tübingen ist sowas von charmant. Tübingen ist klein, überschaubar, hat eine total malerische Architektur. Und wer noch mal eine Schippe drauflegen will, guckt sich das eben noch mal vom Neckar aus an. In so einem Stocherkahn zu fahren macht richtig viel Spaß. Und dann auch noch die schwäbische Küche, was will man mehr? Ich hoffe, euch hat das gut gefallen. Wenn ja, dann schaut mal, wir haben noch viel mehr tolle Reisetipps für euch. Das vielleicht? Oder ihr guckt hier mal. Und nicht vergessen, abonniert bitte unseren Kanal.